Ich habe schon mal davon erzählt, mein Vater hat ein Bausystem entwickelt. Und ich habe ihm immer wieder unter den Arm gegriffen und bin jetzt noch dran, bei der Vermarktung mitzuhelfen, dass wir das Produkt irgendwie auf dem Markt platzieren können. Und jetzt ist vor einigen Monaten ein grosser Bauunternehmer, der schweizweit tätig ist, auf uns zugekommen und hat gesagt, hey, ich habe ein Hammerprojekt und ich würde das gerne mit euch im System realisieren. Und wir sind natürlich erfreut und haben gesagt, okay, lass uns Musterteile anfertigen und zu einem ersten Gespräch dort hingehen. Wir haben das gemacht und das erste Gespräch, das ist sehr gut, sehr partnerschaftlich gelaufen. Wir haben sehr transparent kommuniziert. Wir haben gesagt, was wir wissen, er hat gesagt, was er weiß und er hat uns erklärt, schaut, ich habe einen Kunden hinter dran mit sehr spezifischen Anforderungen. Und der Kunde, den muss ich überzeugen von eurem Produkt. Ich bin überzeugt, aber ich würde ihm es gerne auch zeigen, dass er sieht, dass es verhebt. Und wir haben gesagt, ja, das Produkt wird für sich selber schwätzen. Nimm die Musterteile und zeig ihm es und dann wird er es sehen. Und dann hat er das Treffen gehabt. Und dann, wie es in der Geschäftswelt üblich ist, haben wir nachher keine Rückmeldung bekommen, haben nichts gehört und haben dann gedacht, jetzt schreiben wir mal und telefonieren wir mal hinten rein und fragen mal, was los ist. Und nach vielen Versuchen haben wir dann den Projektleiter von dem Bauunternehmer erreicht. Und er hat uns dann gesagt, hey, wir haben bestimmte Anforderungen von diesem Kunden und wir haben gemerkt, dass wir es verändern müssen, das Produkt, damit es auf die Anforderungen passt. Und ich habe den Statiker reingeholt und wir wissen jetzt, wie wir es verändern müssen. Dann haben wir gesagt, ja okay, dann schicke ich doch die Pläne und dann schauen wir das mal an. Und dann hat er gesagt, aber ich brauche es überarbeitete Angebot in 3 Tagen. Und falls du in der Geschäftswelt nicht so auskennst, 3 Tage ist sau wenig, wenn du bedenkst, dass wir ja auch wieder Lieferanten hinter dran haben, die auch wieder ein Angebot schreiben. Und als er dann uns die Pläne geschickt hat, habe ich gemerkt, dass sich das komische Bauchgefühl, das ich hatte, bestätigt hat. Die Pläne waren schon 2 Wochen alt und wir haben herausgefunden, dass schon 2 Wochen klar ist, dass unser Produkt angepasst werden muss. Nur hat er uns nicht darüber informiert. Und ich habe realisiert, er hat all das Wissen, das wir ihm gebracht haben, er hat all das, was er aus diesen Musterteilen und den Plänen entnehmen konnte, hat er wahrscheinlich noch mit den Plänen und den Musterteilen an jemanden von der Konkurrenz weitergegeben, dass es von dort anbieten kann. Das Angebot, das Überarbeitete, das er in 3 Tagen wollte, das war einfach der Fluchtversuch von ihm aus diesem unangenehmen Telefongespräch. Wir haben gesagt, das ist nur ein Gefühl, wir bieten trotzdem an, haben Vollgas gegeben, wir haben es wirklich geschafft, innerhalb von dieser Frist das Angebot zu schreiben. Und dann denke ich, jetzt schauen wir, was passiert. Aber das Ding ist, wir haben bis jetzt nichts mehr gehört. Wir haben immer probiert anzurufen, Mails zu schreiben, aber wir haben nie mehr Rückmeldung bekommen. Es ist hart für mich zu sehen, wie mein Vater auf diese Art ausgenutzt wird. Versteht ihr, ich habe miterlebt, wie er das Produkt mit seinem Herz entwickelt hat und alles reingegeben hat, was er hat. Und jetzt muss ich zuschauen, wie es jemand dankbar nimmt und es einfach in andere Hände legt. Und seither hasse ich es, das Firmenlogo zu sehen. Und ich habe gesagt, das ist ein schweizweit tätiges Bauunternehmen. Das heisst, ich sehe das Logo viel. Ich meine, jetzt mal wirklich ehrliche Frage. Was soll der Scheiß? Warum hat es ein Bauunternehmen, das so erfolgreich, das so renommiert ist, warum hat es das nötig, ein kleines Unternehmen, ein Start-up-Unternehmen in die Pfanne zu hauen? Auszunutzen, über den Tisch zu ziehen und so auch den Erfinder um seinen Lohn zu betrügen? Was soll das? Schau, das ist eine von diesen Geschichten, die ich das Jahr erlebt habe, die mich zum Kochen bringen. Das ist nicht die einzige. Und ich bin sicher auch du hast immer wieder Situationen erlebt in den letzten Monaten, die in dir ähnliche Emotionen auslösen wie die Geschichte in mir. Und wenn ich daran denke, dann kommt Frust auf, dann kommen Aggressionen auf. Ich werde richtig hässig. Und ich habe sogar Rachelust. Ich habe schon ein paar Mal überlegt, wie könnte ich es dem so richtig heimzahlen, oder? Ich weiss nicht, ob ihr Xing oder LinkedIn kennt, so Business-Plattformen. Es wäre perfekt, um die Geschichte zugänglich zu machen für alle Welt und es allen erzählen, wie der Unternehmer schafft.
Oder ich rufe ihn von einer anderen Telefonnummer an. Dann nimmt der Feigling sicher ab, der Projektleiter. Und lässt nicht einfach ins Leere rufen. Oder noch besser, ich fahre zu meinem Vater und sage, hey, ich brauche noch mal so ein Musterteil. Und dann gehe ich zu und hau ihm so richtig in die Fresse. Das wäre wahrscheinlich die nachhaltigste Lösung überhaupt, weil die Teile haben ein paar Kilo, oder? Und der Abdruck, den er im Gesicht hat, da würde so eine Schramme im Gesicht hinterlassen, dass jedes Mal, wenn er in Zukunft am Morgen vor einem Spiegel steht, würde er die Schramme sehen und denken, gut, das mache ich nicht nochmal. Ich weiss nicht, wem du gerade eine reinhauen willst. Aber ich bin mir sicher, bei diesen Tagträumen, die du dann hast, wenn du überlegst, wie du könntest rächen. Dann wirst du dich ähnlich fühlen wie ich, wenn ich meine Tagträume habe, wenn ich mich an dem Unternehmen rächen kann. Wenn ich dem Frust in mir Raum gebe und wenn ich der Wut in mir den Auftrag gebe, richtig fiese Racheplan zu schmieden, der richtig aufgeht, damit ich es ihm richtig heimzahlen kann, dann fühlt es sich so richtig scheiße an. Ich habe dann einmal so einen Knollen im Hals. Ich weiß nicht, ob du das kennst. Nimm schnell einen Moment, um in dich reinzuhorchen. Auf wer bist du gerade hässig? Oder wer hat dich in letzter Zeit enttäuscht? Wer würdest du vielleicht gerade am liebsten mal packen und schütteln? Oder wirklich einen reinhauen? Vielleicht ist es eine Geschichte, die dir in den Sinn kommt, die gar nicht so jung ist, sondern schon weiter zurückliegt. Aber du merkst, wenn du daran zurückbesinnst, wenn du dich erinnerst, kommen die Gefühle wieder rauf. Die Herzschlag erhöht sich, deine Augenbrauen ziehen sich ein bisschen zusammen, die Unterkiefer geht ein bisschen führen, du presst vielleicht deine Lippen oder deine Zähne leicht aufeinander. Und du merkst vielleicht, wie sich deine Faust ein bisschen ballt oder verkrampft. Du merkst, du wirst hässig. Und schau, vielleicht kommt die Wut von etwas Kleinem. Ein Arbeitskollege, der dich immer absichtlich auf die Palme bringt. Oder der Nachbar, der seinen Hund nie an der Leine führt. Oder? Und dann schiesst er ständig in den Garten. Also der Hund. Und ich bin überzeugt, jede und jeder hier drin hat ein paar Geschichten, die ihn in der letzten Zeit immer wieder auf die Palme gebracht haben. Hey, es gibt aber auch grössere Sachen. Vielleicht hackt die Chef ständig auf dich rum. Vielleicht wirst du regelrecht gemobbt. Vielleicht hat deine Partnerin oder dein Partner betrogen. Hey, ich habe Geschichten gehört in unserer Kirche, die sind haarsträubend. Da erleben Menschen Sachen und das Leben ist von jetzt auf gerade anders. Die sind als Kinder missbraucht worden oder vergewaltigt. Oder sie von ihrem Partner über Jahre geschlagen worden. Schau, solche Erfahrungen, ob es die kleinen Sachen sind, ob es die grossen Sachen sind oder der richtig üble Scheiß. Die säen Samen in uns, die ein übles Gift zum Wachsen bringen. Und zwar Bitterkeit. Der Philosoph Aristoteles, der beschreibt den bitteren Mensch so, wir sehen es auf dem Screen. Verbittert ist der schwer zu Versöhnende, der lange den Zorn festhält. Er verschließt die Erregung in seinem Innern und hört erst damit auf, wenn er Vergeltung geübt hat. Das ist ein ganz altes Zitat. Und die Psychologie ist sich heute einig, Bitterkeit ist eine lebenszerstörende Emotion. Sprich, wenn du Bitterkeit in dir drin hast, das macht dich regelrecht kaputt. Ich glaube, es betrifft uns alle. Ich glaube, wenn wir Enttäuschungen, Ärger oder unsere Wut oder Zorn falsch behandeln, dann sind wir auch mal ein von diesen alten Gruftis im Dram.
weil sich über die Jungen, die keinen Platz machen, weil sie immer Musik in den Ohren haben. Und die Sonne, die Hitze immer. Es schneit nicht einmal mehr richtig. Und wenn es schneit, rutscht es nur aus. Es sind nicht richtig gesalzen. Und das Tram kommt auch immer zu spät. Und wenn es mal nicht zu spät kommt, dann sind all die Autos im Weg, die die Stadt immer überfüllen. Aber die gute Nachricht ist die, wir können unsere Bitterkeit schon vor dieser Tramfahrt als 80-jährige Grufti entdecken. Ich will kurz erklären, an was du Bitterkeit kannst erkennen. Bitterkeit baut Mauern, sie entzweit. Sie zieht dich in die Isolation, weg von anderen Menschen. Und manche Menschen denken, sie schützen sich so vor weiteren Verletzungen. Und das Problem ist, wir Menschen sind gemacht für Beziehungen. Tief in uns drin haben wir den Wunsch nach Gemeinschaft. Und das ist das Dilemma. Weil entweder du lässt niemanden mehr an dich an und dann verkümmert deine Seele. Oder du lässt Menschen an dich an und nimmst in Kauf, dass du verletzt wirst. Und ich kann dir etwas versprechen, es wird passieren. Es ist eine Frage von der Zeit. Und wahrscheinlich wirst du von den Menschen verletzt, die dich am meisten lieben. Deiner Partnerin, deinem Partner, ein guter Freund, jemand in dieser Kirche, von mir. Bitterkeit macht aus Missverständnis Unverständnis. Und plötzlich merkst du, wie du keine Geduld und Gnade mehr für die Personen in deinem Leben hast. Sie macht aus leichtem Ärger Wut. Und du spürst, dass die Kleinigkeiten gerade auf die Palme bringen. Sie macht dich neidisch, sodass wenn etwas Gutes passiert im Leben von jemandem neben dir, dieser Person das nicht magst gönnen. Sie bringt Streit in Beziehungen. Kann sogar zu Streitsucht führen. An dieser Stelle würde ich gerne einen Einschub machen zu den Emotionen, die zu dieser bitteren Seele führen können. Ich glaube, Wut, Enttäuschung, Frust, sogar Rachegedanken sind nichts Schlimmes an sich. Ich habe viele Christen kennengelernt, die versuchen, die Emotionen irgendwie von sich fernzuhalten, um ihre Seelen reinzuhalten. Aber es funktioniert nicht. Und ich glaube, es ist ja gut, dass es nicht funktioniert. Weil die Emotionen, die können wir sehr konstruktiv nutzen. Die Krux ist, wir müssen herausfinden, was wir damit machen müssen. Die Emotionen, die haben das Potenzial, viel Energie in uns freizusetzen, wo wir zur Veränderung nutzen können. Aber wenn wir nicht lernen, mit diesen Emotionen richtig umzugehen, dann lassen wir Bitterkeit unsere Seele vergiften. Ich habe ein bisschen in der Bibel geforscht. Es gibt viele Stellen zur Bitterkeit und ich habe eine spannende Stelle gefunden im Hebräerbrief, den wir jetzt zusammen anschauen. Bemüht euch mit ganzer Kraft um Frieden mit jedem Mann und richtet euch in allem nach Gottes Willen aus, denn ohne ein geheiligtes Leben wird niemand den Herrn sehen. Achtet euch darauf, dass niemand sich selbst von Gottes Gnade ausschließt. Lasst nicht zu, dass aus einer bitteren Wurzel eine Giftpflanze hervorwächst, die Unheil anrichtet, sonst wird am Ende noch die ganze Gemeinde in Mitleidenschaft gezogen. Der Verfasser vom Hebräerbrief, der stellt hier einen Zusammenhang zwischen der Giftpflanze, wo aus bitteren Wurzeln wächst, und dem Frieden zu unseren Mitmenschen her. Jetzt schauen wir den Vers mal ein bisschen genauer an. Wir fangen ganz vorne an. Das erste Wort, das wir in diesem Vers lesen, ist bemüht. Bemüht euch mit ganzer Kraft um Frieden mit jedem Mann. Wie kann ich mich um Frieden mit jedem Mann bemühen? Basic Frage. Aber es ist wichtig, dass wir es anschauen. Wenn wir uns nicht kennen würden, Janka. Am Anfang ist einfach mal nichts, oder? Wir begegnen uns, es ist nichts Negatives da, es ist nichts Positives da. Das ist einfach in Ordnung. Und dann passieren Sachen, die uns freuen.
die uns verbinden. Uns passieren aber Sachen, wo wir einander auf den Senkel gehen, wo wir uns gegenseitig enttäuschen. Und das verdrängt den Frieden. Was muss passieren, dass der Frieden zwischen uns wieder hergestellt werden kann? Excuse. Was passieren muss, ist Versöhnung. Versöhnung kann man so definieren. Zwei miteinander im Streit liegende Personen oder Parteien veranlassen sich zu vertragen, Frieden zu schließen. Das Schwierige bei dieser Sache ist, es braucht beide Seiten. Beide müssen wollen. Aber wir wissen auch, dass wir uns gegenseitig nicht dazu zwingen können, uns zu versöhnen. Wir können uns nur um Versöhnung bemühen. Und bemühen um Frieden, um Versöhnung kann unterschiedlich aussehen. Wenn du zum Beispiel deinem Gegenüber etwas Leid hast, wenn du Täter bist, dann kannst du das Gespräch suchen, wie du gesagt hast, und sagst, es tut mir leid. Du kannst Reue zeigen. Wenn du das nicht gut kannst, wenn du dich nicht gut kannst entschuldigen, üb dich drin. Weil das ist wie Öl im Getriebe für die Versöhnung. Und wenn wir aber die andere Position einnehmen, wenn wir das Opfer sind, wenn uns etwas Leid geworden ist, dann kommt die harte Arbeit. Und dann ist Vergebung angesagt. Und Vergebung können wir so definieren. Vergebung ist der Verzicht einer Person, die sich als Opfer empfindet, auf den Schuldvorwurf. Dieser primär innerseelische Vorgang kann unabhängig von Einsicht und Reue des Täters vollzogen werden. Und da sehen wir einen wichtigen Unterschied zwischen Versöhnung und Vergebung. Während Versöhnung nur stattfinden kann, wenn beide wollen, wenn sich beide darauf einlassen, ist die Vergebung eine einseitige Angelegenheit. Und zum Glück steht im Hebräerbrief nicht, stellt mit ganzer Kraft Frieden mit allen her. Oder lebt mit allen Menschen im Frieden. Ja, sonst hätten wir ein Problem. Wie kannst du dich mit deinem Vater versöhnen, der dich immer geschlagen hat, aber mittlerweile schon verstorben ist? Das geht nicht. Du kannst dich nicht mit ihm versöhnen. Aber du kannst ihm vergeben. Für das muss er auch nichts machen. Das ist deine Sache. Es stimmt, Psychologie ist sich einig, dass es einfacher ist zu vergeben, wenn eine Entschuldigung vorweggeht, wenn der Täter Reue zeigt. Aber es ist nicht eine Voraussetzung für Vergebung. Schau aus eigener Erfahrung und durch detektives Beobachten von meinem Umfeld. Vergebung ist nicht irgendetwas Kleines. Vergebung ist nicht etwas, wo man sagen kann, ja, ich vergib und dann ist es passiert. Das ist harte Arbeit. Und das war früher auch schon so. Ich glaube, nicht umsonst hat der Verfasser vom Hebräerbrief geschrieben, dass wir mit ganzer Kraft uns um Frieden bemühen sollen. Mit ganzer Kraft. Er schreibt nicht einfach so. Das ist harte Arbeit und das ist deine Arbeit. Das ist deine Arbeit, die du nicht delegieren kannst. Der Ralf, der hat, als er unsere Serie Detox eröffnet hat er vom Zähneputzen geschwätzt. Und ich würde gerne noch mal schnell an das Bild erinnern. Es gibt Arbeiten, es gibt Sachen, die du nicht delegieren kannst. Es wäre komisch, wenn du mit dem Zahnbürstchen am Sonntag hier kommst, das anlegst, auf die Knie fällst und sagst, Herr, du siehst den Plack auf meinen Zähnen. Und ich befehle dir das Zahnbürstchen an. Nimm du's und putz den teuflischen Plack von meinen Zähnen. Und genauso komisch wäre es, wenn du zu mir kommen nach meiner Predigt und sagen, schau, da kannst du mir bitte die Zähne putzen. Wir alle wissen, Zähneputzen ist etwas, was wir selber machen müssen. Das ist unsere Aufgabe. Genauso ist es unsere Aufgabe, unsere Seele zu putzen, zu reinigen, wenn sich Müll oder Gift drin angesammelt hat. Es ist deine Verantwortung, es ist deine Aufgabe, die du nicht delegieren kannst. Und Jesus macht das in der Bergpredigt sehr klar. Er lehrt, wie wir beten sollen. Er lehrt das Vaterunser.
Matthäus 6,12 lesen wir. Und vergib uns unsere Schulden, wie auch wir unseren Schuldnern vergeben. Und er zeigt ein bedingtes Verhältnis auf. Gott soll uns unsere Schulden so vergeben, wie wir denen vergeben, die schuldig an uns geworden sind. Und um es ganz deutlich zu machen, doppelt Jesus nach dem Vater unser, 2 Vers später nochmal nach. In Vers 14 sagt er, wenn ihr den Menschen ihre Verfehlungen vergebt, wird euer Vater im Himmel euch auch vergeben. Wenn ihr aber den Menschen nicht vergebt, wird euer Vater im Himmel auch eure Verfehlungen nicht vergeben. Ich will zuerst sagen, wenn ich die Aussage nicht verstand. Ich glaube nicht, dass es bedeutet, dass wir uns die Vergebung Gottes durch unsere Vergebung einander gegenüber müssen verdienen. Schau, Jesus ist vor rund 2000 Jahren am Kreuz gestorben und er hat deine und meine Schuld auf sich genommen, damit wir Grundlage für Versöhnung zu Gott haben. Damit wir alles, was wir machen müssen, ist nur noch sagen, hey, es tut mir leid. Reue zeigen. Und wir können versöhnt sein mit Gott. Jesus hat das am Kreuz für uns gemacht und da kannst du und ich, da können wir nichts ändern daran. Ich glaube, es hat viel mehr mit Säen und Ernten zu tun. Jesus zeigt ein klares Verhältnis auf. Entweder funktioniert die Vergebung in beide Richtungen oder sie funktioniert nicht. Du hast nur ein Herz. Ich finde, am Kreuz kann man das so schön zeigen. Entweder dein Herz kann Vergebung empfangen und weitergeben an deine Mitmenschen, oder es kann es nicht. Vergebung funktioniert senkrecht und waagerecht. Ich glaube, du kannst nicht deinen Mitmenschen vergeben, wenn du die Vergebung Gottes nicht verstanden hast. Aber ich glaube, du kannst auch nicht die Vergebung Gottes komplett verstanden haben, aber deinen Mitmenschen die Vergebung vorenthalten. Du hast nur ein Herz. Entweder es kann Vergebung empfangen und weitergeben, oder es kann es nicht. Und es lohnt sich an dieser Stelle nochmal auf die Bibelstelle im Hebräer zurückzuschauen. Wir lesen es nochmal ganz schnell. Bemüht euch mit ganzer Kraft um Frieden mit jedermann und richtet allen nach dem Willen Gottes aus. Denn ohne ein geheiligtes Leben wird niemand den Herrn sehen. Achtet darauf, dass niemand sich selbst von Gottes Gnade ausschließt. Lasst nicht zu, dass aus einer bitteren Wurzel eine Giftpflanze hervorwächst, die Unheil anrichtet, sonst wird am Ende noch die ganze Gemeinde in Mitleidenschaft gezogen. Ich habe das, was wichtig ist, ein bisschen langsamer gelesen. Wir sollen darauf achten, dass niemand sich selber von der Gnade Gottes ausschließt. Achtet darauf, dass niemand sich selbst von Gottes Gnade ausschließt. Ich liebe den Vers. Ich liebe ihn. Weil er macht mir 2 Sachen sehr klar. Das Erste ist, wenn wir nicht in dem Bewusstsein von Gottes Gnade leben, dann liegt es daran, dass wir uns selber von dieser Gnade entfernt haben. Gott entzieht uns seine Gnade nie. Vielmehr laufen wir immer wieder weg. Aber das ist auch kein Wunder für mich, weil es ist wirklich eine Herausforderung. Denn es gibt nur einen Ort, wo du die Gnade voll und ganz erleben kannst. Und das geht nur beim Kreuz. Nur da kannst du die Gnade wahrnehmen von Gott. Das Kreuz ist der Ort, wo Gott sich selber hingegeben hat in der Person von Jesus und all unsere Schuld auf sich genommen hat und dafür gestorben ist.
Das Schöne ist, wenn du am Kreuz stehst, wird dein Blick auf Gott frei. Weil alles wegfällt, was zwischen dir und ihm steht. Und dann passiert das, was wir im Hebräer gerade gelesen haben. Wir können uns nach Gottes Willen ausrichten. Unser Leben kann heil werden. Sachen, die kaputt sind, können wieder ganz gemacht werden. Und wir können Gott sehen. Und dann kann etwas Faszinierendes passieren. Und ich glaube, das ist für die Vergebung extrem wichtig. Ich habe mich bei der Vorbereitung auf die Predigt im Allgemeinen mit dem Thema Vergebung befasst. Und habe auch geschaut, was sagt Psychologie dazu. Und das Spannende ist, es gibt 2 anerkannte Ansätze. Vergebungsprozess, wenn man so will. Und wir schauen die jetzt nicht im Detail an, das kannst du in Ruhe machen, das ist alles zugänglich im Internet. Aber etwas, was mich fasziniert hat, was mir vorher noch nie so bewusst war, ist, wenn du jemandem willst vergeben, dann musst du bereit sein, Empathie zu fühlen für einen Täter. Du musst ready sein, dich in den Täter hineinzuversetzen. Das bedeutet, du musst Bereitschaft und Fähigkeit mitbringen, dich in den Täter hineinzufühlen und Wellen nachzuvollziehen. Warum hat er das gemacht? Und schau, unter Umständen kann das sau schwierig sein, weil abhängig von dem, was uns angetan worden ist das eine üble Aufgabe. Aber da kommt das, was mich fasziniert. Gott schaut auf jeden Mensch auf dieser Welt mit einem 100% liebenden Blick. Wir haben das im ersten Song gesungen, «Who You Say I Am». Wir alle sind Kinder Gottes. Ob wir Opfer sind oder ob wir Täter sind, ändert nichts daran. Wir bleiben Kinder Gottes. Und das Schöne ist, wenn wir zum Kreuz gehen, können wir den Blick auf die Menschen, die uns verletzt haben, bei Gott abholen. In meinem Fall zum Beispiel bedeutet das, ich muss immer wieder zu diesem Kreuz gehen und Gott sagen, hey, zeig du mir deinen Blick auf diesen Projektleiter. Zeig du mir deine Perspektive, zeig du mir, wie du ihn siehst. Und jedes Mal, wenn ich das Firmenlogo sehe und die Wut in mir raufkommt, mache ich das. Und ich spüre Gottes Liebe für ihn und ich kann für ihn beten, weil sich etwas in mir verändert. Schau, was er gemacht hat, ist immer noch falsch, oder? Das ändert sich durch das nicht. Und er muss immer noch zur Rechenschaft gezogen werden, finde ich. Weil es nicht recht ist, was er gemacht hat. Aber Rache ist nicht meine Sache. Gott ist der Richter. Wenn ich zum Kreuz gehe, habe ich die beste Grundlage, um meinen Rachewunsch an Gott abzugeben und zu sagen, mach du deinen Job. Und ich mache meinen. Mein Job ist zu vergeben. Und das Zweite, was mir auffällt an dem Bibelvers: Wir brauchen einander, damit wir uns nicht selber von Gottes Gnade entfernen. Jesus nachzufolgen, das ist kein Alleingang. Das funktioniert nicht in einem Sololauf. Das sehen wir hier deutlich. Wir sollen darauf achten, dass niemand sich selber von Gottes Gnade ausschließt. Wir sollen darauf achten. Freunde, wegen dem schwätzen wir immer von Groups, weil wir davon überzeugt sind, es ist gut, wenn du Menschen in deinem Leben hast, die nah bei dir sind. Damit sie auf dich achten können. Und umgekehrt auch du auf sie kannst achten. Damit sie sich nicht von Gottes Gnade entfernen. Das ist der Grund, warum wir den D-Day anfangen. Weil das ein Tag sein wird, wo du mit jemandem zusammen genau dort hin kannst gehen.
Weil manchmal ist es so schwierig, alleine da hinzugehen. Und du kannst mit jemandem zusammengehen und du kannst die Giftpflanze ausreißen, zum Beispiel Unvergebenheit, und kannst sie anlegen. Und dann ist eine Person da, wo dir Gottes Vergebung zuspricht, wo dir seine Gnade zuspricht, wo dir seine Wahrheiten zuspricht. Und so werden die Löcher, die in deiner Seele entstehen, wieder gefüllt mit Gottes Wahrheiten. Das ist der Grund, warum wir Beratung und Seelsorge anbieten. Wir sind doch mal ehrlich, es gibt Sachen, die wir erleben, die sind nicht einfach so klein Scheiß. Das ist richtig übel. Und du kannst nicht einfach sagen, ja, ich vergib. Oder ich bete mal und dann ist es erledigt. Manchmal haben wir Pflanzen in uns drin, die wuchern schon lange. Die Wurzeln sind tief. Und dann braucht es dann vielleicht manchmal, dass jemand mit dir sich Zeit nimmt und sich um deine Seele kümmert. Schau, wenn du Bitterkeit spürst in dir drin, dann musst du vergeben. Jesus hat es klar gesagt, er hat dich dazu berufen. Das ist keine Option für uns. Aber du wirst es nicht durch deine eigene Kraft schaffen. Und es gibt nur einen Weg. Es gibt nur den Weg zum Kreuz. Und das kann manchmal sehr steinig sein. Und ich will dich ermutigen heute, lass dir helfen, wenn sich das so für dich anfühlt. Lass jemanden an deine Seite, der dich stützt auf dem Weg zu diesem Kreuz. Weil dort passiert Heilung für deine Seele. Dort kannst du vergeben. Schau, wo Jesus sich von seinen Jüngern verabschiedet hat, er hat noch etwas gesagt, was im Johannesevangelium geschrieben steht. Ich gebe euch ein neues Gebot. Liebt einander. Ihr sollt einander lieben, wie ich euch geliebt habe. An eurer Liebe zueinander werden alle erkennen, dass ihr meine Jünger seid. Schaut, ich bin davon überzeugt, dass die Menschen in unserem Umfeld sich angezogen fühlen von dieser Liebe Gottes, wenn sie sie in unserem Kampf um Frieden können wahrnehmen können. Weil Gott liebt uns, damit wir können lieben. Gott vergibt uns, damit wir können vergeben können.